Hi, hier ist Irina und meine Videoserie zum Thema Make It Personal. Letzte Woche haben wir darüber gesprochen, was Personalisierung ist und wie der Stand der Technik heute ist. Und heute möchte ich mit euch darüber sprechen, wie KI und Predictive Analytics uns bei der Umsetzung einer fortschrittlichen Personalisierung helfen kann. Ich bin mir sicher, ihr habt schon alle dieses Metapher von dem Tante-Emma-Laden gehört. Ja, also die Tante Emma, der Laden um die Ecke, und die Tante Emma kennt jeden von ihren Kunden, wie sie heißen, wie ihre Kinder heißen, wie ihre Hunde heißen und Katzen heißen. Ja, und Tante Emma weiß auch genau, wann und was sie ihren Kunden und jedem von ihren Kunden empfehlen kann. Und genau dieses Gefühl, den Kunden zu vermitteln, ja, darum geht es in der Personalisierung. Nur, ja, es geht vielleicht bei einem kleinen Laden um die Ecke, ja, wo man wirklich persönlich alle Kunden sich merken kann. Aber wenn eine Marke Tausende von Kunden hat, wird es ein bisschen schwieriger, ja. Und genau da liegt die Herausforderung, bei mehreren Tausenden von Kunden von einem Unternehmen genau dieses Gefühl zu vermitteln, ja, dass man das Gefühl von dem Tante Emma Laden. Es wäre schön, wenn wir Tante Emma multiplizieren hätten können. Ja, geht leider nicht. Wir müssen einen anderen Weg finden. Und zwar müssen wir zwei folgende Probleme lösen. Wir müssen jeden von mehreren tausend von Kunden persönlich kennen. Ja, und zwar so gut diesen einzelnen Kunden kennen, um mit ihm auf der persönlichen Ebene zu kommunizieren. Challenge Nummer 2. Wir brauchen viel Content. Ja, wir müssen jetzt halt den passenden Content für jeden von unseren Kunden herstellen können. Ja, wir gehen jetzt einzelne Herausforderungen einzeln durch. Was heißt denn persönlich kennen? Wie viel muss ich eigentlich über meine Kunden wissen? Ich weiß zum Beispiel, dass meine Kundin Frau Martha Müller heißt, und aus dem ersten Video weiß ich auch, dass wenn wir Frau Müller per Namen ansprechen, wird sie sich freuen. Ich weiß außerdem, dass sie 2 Kinder hat und in Bielefeld wohnt. Reichen mir diese Informationen aus, um eine effiziente Personalisierung umzusetzen? Leider nicht. Okay, wenn ich jetzt tiefer schaue, dann erfahre ich vielleicht auch, wie lange die Frau Müller schon Kundin bei mir ist, wie viel Umsatz sie schon eingebracht hatte und welche Produkte sie bestellt hat. Reicht das jetzt aus? Das ist auf jeden Fall viel besser, und das werden wir in der Kommunikation auch verwenden, diese Daten. Aber auch das ist noch nicht genug, ja, denn die historischen Daten sind sehr wichtig. Aber wir brauchen ein sogenanntes 360-Grad Customer View, ein vielseitiges, multidimensionales Verständnis über jeden einzelnen Kunden. Dieses Konzept werde ich in meinem nächsten Video detailliert angehen, aber trotzdem möchte ich das heute kurz ansprechen und auch kurz erzählen, was es bedeutet, denn es wirklich ein sehr wichtiger Baustein in der Personalisierung ist. 360 Grad Customer View, wie gesagt, das ist ein tiefes, komplexes Verständnis über jeden einzelnen Kunden. Hierbei interessieren wir uns für Themen wie, was sind die Kundenpräferenzen und Bedürfnisse? Ja, also was kauft der normalerweise ein? Also welche Produkte sind interessant für diesen Kunden? Frage Nummer 2 ist sein Kauf- und Nutzungsverhalten. Ja, kauft die Frau Müller jetzt eher so macht sie kleinere Einkäufe und dann öfter oder eher selten, aber dann für höhere Beträge? Ja, und letztens, wo befindet sich gerade der Kunde auf seiner Customer Journey, auf seiner Reise als Kunde? Ja, wie sieht sein Lebenszyklusphase momentan aus? Ist es ein neuer Kunde, der vielleicht nur noch ein paar Mal bei uns bestellt hatte? Oder ist es schon ein langjähriger Kunde, der schon einiges auch mit uns erlebt hatte? Ja, und wir können ihn als Ambassador nennen und so weiter. Denn für diese verschiedenen Lebenszyklusphasen können auch verschiedene Themen relevant sein. Und wenn wir über diese Themen sprechen, dann wollen wir diese Fragestellungen auch aus verschiedenen Perspektiven betrachten. Stellen wir uns hier die Frage, was ist passiert? Ja, was hat der Kunde bei uns bis jetzt überhaupt noch schon erlebt? Ja, aber ist es nicht noch spannender zu wissen, also nicht nur zu wissen, was der Kunde erlebt hat, was er bestellt hat oder retourniert hatte, ist es nicht noch spannender zu wissen, wann der Kunde das nächste Mal kaufen wird und wie ich ihn zu dieser Kaufentscheidung noch bewegen kann? Ist es nicht noch spannender zu wissen, wenn der Kunde ein hohes Abwanderungsrisiko hat und aus welchen Gründen, und nicht einfach im Nachhinein feststellen zu müssen, dass der Kunde nicht mehr einkauft?
Ja, diese wertvollen Insights, die gehören auch in die 360-Grad Customer View. Ja, das sind diese Fragestellungen. Was ist passiert? Was wird passieren? Beziehungsweise was wird der Kunde tun oder nicht tun? Und aus welchen Gründen, aus welchen Faktoren? Ja, aber wie bekomme ich diese spannenden Antworten auf meine spannenden Fragen? Was hilft mir dabei? Eine magische Kristallkugel. Quatsch. Natürlich keine magische Kristallkugel. Wir brauchen dafür Predictive Analytics. Da sind mathematische Modelle, Machine Learning Modelle, also die funktionieren mit Hilfe von Machine Learning, mit deren Hilfe wir große Mengen von historischen Daten regelmäßig auswerten können, regelmäßig nach Mustern suchen können und auf der Grundlage von diesen Mustern messbare Prognosen für jeden einzelnen von unseren Kunden treffen können. Als Use Cases, was es sein kann, wie bereits kurz erwähnt, das Abwanderungsrisiko, die Kaufbereitschaft, der optimale Rabatt, welche Faktoren jetzt auch das Kaufverhalten von Kunden beeinflussen. Ja, was soll ich dem Kunden anbieten oder was soll ich tun, damit dieser Kunde nicht abwandert? Ja, also wie soll ich dieses Risiko jetzt genau mit diesem Kunden proaktiv eingehen? Ja, und diese Möglichkeiten, diese Informationen, die sind natürlich ein Gamechanger, ja, weil wir in unserer Marken- und Unternehmenskommunikation mit den Kunden nicht einfach nur auf etwas reagieren können, was bereits passiert ist. Wir können hier businessrelevante Themen, wie zum Beispiel Bekämpfung der Abwanderung oder Steigerung von Cross- und Upselling Rates angehen. Uns auch messbare Ziele setzen und diese Ziele auch erreichen. Ich werde natürlich in weiteren Videos mehr über die Predictive Analytics sprechen, weil das auch ein komplexes Thema ist. Und genau, wir sprechen noch über die Daten, was man dafür braucht und wie diese Modelle funktionieren. Quasi durch dieses 360-Grad Customer View verschaffen wir uns diesen Überblick über jeden einzelnen Kunden. Und durch das ständige, automatisierte Auswertung und Analyse von dem Verhalten von diesem einzelnen Kunden verschaffen wir uns halt diese Kenntnisse, um dann auch mit diesem Kunden dementsprechend auch persönlich zu kommunizieren. Nachdem wir das Problem gelöst haben, dass wir jetzt wirklich eine messbare, datengetriebene Grundlage für unsere Kommunikation uns verschaffen haben, kommen wir zum nächsten Challenge, ja, was wir erwähnt haben, wie wir genug Content erstellen können. Hier, glaube ich, wisst ihr schon, welche Antwort ich dann auch geben werde. Natürlich sind das die generative KI. Es gibt eine Möglichkeit, eine riesen Auswahl von Tools, mit denen man Content mit den gleichen Ressourcen mehr, schneller und vielleicht manchmal auch besser herstellen kann. Ja, da habt ihr auch genug Erfahrung schon damit gesammelt, da bin ich mir auch sicher. Es ist halt immer wichtig, den Kontext für die LLMs zu verschaffen, damit die LLMs dann wie ChatGPT zum Beispiel uns den Content liefert, der auch unseren Anforderungen entspricht und auch unserem Unternehmenskontext entspricht und dem Kundenkontext, was wir gerade erwähnt haben. Automatisiert funktioniert das noch nicht. Ja, wir müssen das als Mitarbeiter, als Content Manager müssen wir noch dahinter stehen. Aber es ist auf jeden Fall eine Technologie, die den Markt momentan revolutioniert und das wisst ihr auch selber. An dieser Stelle bedanke ich mich für eure Aufmerksamkeit. Wir sehen uns in einer Woche und führen unser Gespräch fort rund um das Thema 360 Grad Customer View. Ich danke dir für deine Aufmerksamkeit. Stay tuned und let's make it personal.